Musik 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 Oh Gott Musik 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 Hä, wir sind in der falschen Straße Ah Musik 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 Lass mich doch einfach rückwärts fahren Wie jetzt? Ist die Mission nicht gesch... Haben die mich bemerkt? Musik Musik Ach nö, ach man Aber hier gibt's doch noch am Telefon ne Mission, oder? Musik Nee Hm, ich glaub es wird Zeit für ne... Oh, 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 es wird doch nicht Zeit für ne Aufnahme cause Wer ist das eigentlich? Okay, okay, wir müssen sie alle töten Warte, nicht mit dem Sondern mit dem Ja, ich weiß, ich werde bezahlen, ich bezahl's dir nachher noch Kein Problem Vielleicht jetzt Luigi's Club Wir müssen ihn überfahren Ja, wo denn? Heilige Einfach überfahren Wieso brennt der eigentlich so schnell? Nein, sie fahren weg Gib mir ein scheiß Auto Irgendeins Ey Sonst kriegt man die in paar Sekunden aber so Ja, ich weiß Gleich hab ich verloren Weil der schon angekommen ist zuhause Und dann... Ah Ja, ja, die sind gleich da Ich weiß Wir fahren ja... Ist jetzt bequem zuhause und schlürft einen Cocktail Der Schakal bist du nicht Also dann, es wird Zeit für ne Aufnahmepause Wir haben ja heute schon einiges geschafft Haben auch die neue Stadt freigeschaltet Aber... Ja, ne, also jetzt mag ich nicht mehr Hehe Vielleicht schaffen wir die Missionen wann anders Also dann... Bis zur nächsten Aufnahme Ciao So Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Aufnahme GTA 3 Der alte ist jetzt schon ein paar... Wochen her Ja Und jetzt... Machen wir mal mit den Missionen weiter Ich hoffe ihr schaut meine Folgen noch weiterhin fleißig Wenn nicht Wenn nicht, dann fangt sofort damit an Nein Macht was ihr wollt Lasst ein Abo da Wenn's euch Spaß macht Wenn nicht, dann nicht Dann freu ich mich auch Oh shit Wir haben uns gleich angezündet Hallo verbranntes Auto Dann holen wir uns halt da ein anderes Wenn du gleich in die Luft gehst Dummes Auto Alter, wie ruhig ist es jetzt Hallo Hallo Immer dieses Soundbugs Und jetzt ein Auto Yay Nein, ich werde nicht weiterlaufen Gib mir dein Auto Wir machen jetzt diese Mission mit dem Telefon In der letzten Aufnahme Wahrscheinlich schneide ich den Anfang rein Äh, wollten wir zu diesem Telefon hier Ging aber da nicht Aber jetzt klingelt es So, hallo Gran Turismo Eine guten Ruf Eine guten Ruf Und ich kenne diese Mission schon Durch andere Applikationen Dieses Spiels Und weiß auf welches Auto Dafür am besten geeignet ist Ich könnte jetzt rüberfahren In die Reiche Stadt Und mir dann eine schnelle Kiste holen Aber hier gibt's ja auch eine Die ist aber nicht so robust Hm, mal gucken Wir können's einmal ausprobieren Und zwar mit dem hier Oh, der ist heute rot Sehr schön Wobei ich eher auf so metallische Farben stehe wie Ja Weiß Schwarz Genau, der fährt nämlich hier Schon so seine Geschwindigkeiten Wo Ja, kaputt gehen darf der uns nicht Na, laber mich nicht voll Oh shit Nein, nicht überschlagen Nochmal rumdrehen Ja, perfekt Ha, ha, ha Geil Und hier beginnt das Rennen Ich habe es bis jetzt einmal erst geschafft Schauen wir mal Ob wir es heute schaffen Ähm Oh Scheiße sie schießen auf uns Tötet sie Scheiß Ampel Weg da Macht Platz Oh, da überholt mich schon fast einer Ach du Scheiße, Gegenverkehr Nein Nein, warum rutscht der jetzt so? Warum rutscht der jetzt so? Wajo rutsch Wajo rutsch Wajo rutsch Okay, hier rein Und dann da hinten Yeah Driften Kann ich nicht Wohin jetzt nach der Fahne? Okay Gut Hört doch auf, auf mich zu schießen, ihr hässlichen Gut Platz da Verpisst euch Schön auf die Hupe gedrückt Oh, scheiße Die haben mich überholt Fast Dann fahren wir mal hier vorne rum Ich wette gleich, kommen die hier von der Seite Voll in mich reingeschossen Oh, das sieht gut aus für uns Noch Wenn jetzt nicht irgendwelche Ach, scheiße Geh dich doch vergraben Hans Wurscht Nein So Alter Gehst du dich jetzt vergraben? Mach Platz Mann, wie der fährt Oh, wir müssen den noch überholen Ja, Bauunfälle, komm Pass zu dir Jetzt Vollgas hier hoch Fick dich, fick dich, fick dich Nein, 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 nein Ah, stell irgendwo ein Auto, irgendeins Fuck Nein Nein Geht euch doch vergraben, ihr hässlichen Da, da, da Nein Ah Und dann kriegt man auch keine Autos Mann, gib die scheiß Kiste her Verdammt Verdammt Leckt mich doch alle Boah Dann müssen wir es nochmal machen Und dann holen wir uns auch ein anderes Auto Weil das geht echt viel zu schnell kaputt Vollgas hier runter Jump Und die hält sich auch nicht gut in Coaf Vergiss es doch Ja, ich weiß Ja, ich würde dich mal beim Sackhilfen gewinnen Mhm, mhm, mhm Okay, passt Dann gehen wir mal rüber in die andere Welt Also Stadt Ah, der Regen nervt Und dass es jetzt Nacht war War auch doof Hat Ich hab das Auto gar nicht gesehen Dass da vorne stand Na, dann gehen wir mal rüber Ähm Wo nochmal? Ach, da hinten Mann, ich dachte ich hätte die Tyriaden alle getötet Aber äh Wie es aussieht Leben die alle noch? Traurigerweise Hup So Hier hoch Dann holen wir uns mal eine fette Karre Die noch viel schneller fährt als die von denen Ich finde es auch Das sieht so episch aus Hier alles so schön beleuchtet Die Straße Und ich finde es gut, dass die A Willkommen ins Taten Island Ähm Gitter uns aushalten Ja, finde ich gut Weil sonst hätten wir ein Problem Mal gucken Wo finden wir denn hier Schöne Autos Die auch ein bisschen was drauf haben Normalerweise hier vorne an der Straße Jep Da sehe ich doch schon einige Oh, so eine Limousine Naja, die fährt nicht schnell Guck mal Guck mal, guck mal Da Was ist das denn? Oh Also es ist kein Robuster Da vorne glaube ich steht einer Ja Welchen sollen wir nehmen? Links, rechts, links, rechts Scheißegal Hauptsache wir fahren nicht weg So Jetzt darf ich mal bitte schön Deinen Schlitten haben Der ist sehr schön Und dann fahren wir jetzt rüber zur Mission Und schaffen jetzt dieses Mal Das Rennen Hoffentlich Kommen wir von hier? Nee Wo geht's denn nochmal zurück? Wir sind doch gerade an der Kirche vorbeigefahren Hier ist die Ah, okay, hier Du, du Beep, beep, beep Ja, entscheide dich jetzt Kommen wir wirklich von hier? Hallo? Wo sind wir denn? Äh Ich hasse es, wenn es Nacht ist Habe ich das schon mal gesagt? Ich bin doch hier völlig freilich Lohen? Ach hier wahrscheinlich Ja, okay Nach Portland Liberty City Und willkommen in Portland Ja, hallo Ja, mach halt Platz Meine Fresse Und dadurch Abkürzung Da vorne wartet das Telefon Auf uns Und eine verwollte Tür Haben wir Alter Wenn du den Berg nicht schaffst Dann bist du kein Geeignetes Auto Aber doch Schafft er Ring So Ja, das kennen wir schon Kennen wir schon Fahrbarer Untersatz Wir hätten das auch vorhin fast geschafft Aber nein Scheiß Auto stellt sich in den Weg Und das dampft ja schon Ich glaube ich gehe es mal kurz reparieren So habe ich Angst, dass wir Falsche Richtung gehen Ja Reparieren ist Hier drüben Ich glaube ich bin Hier drüben Ich bin Ich bin Ich bin